Es gibt nochmal eine kleine Zusammenfassung, da ich das gestern nicht gemacht habe. Und zwar sind wir von diesem See aus gestartet und anschließend die 25 Kilometer so auf direktem Wege nach Stockholm gefahren. Und in Stockholm, also das hier ist Stockholm, steht nur gerade nicht da, aber wenn wir weiter wegzoomen, steht es da, habe ich das meiste hier in der Mitte gefilmt, auf dieser kleinen Insel in der Altstadt. Wer sich für das Restaurant und das Buffet, beziehungsweise das vegane Buffet interessiert, das war hier vorne irgendwo bei Hermanns, hieß es. Da hat man noch einen schönen Blick über die Stadt. Anschließend ging es gegen Abend weiter, direkt oben aus der Stadt wieder raus. Hier diesen Weg, den ihr hier seht, auch ein bisschen verfolgt, also die normale Route, der Ostseeküstenradweg. Und bis auf diese kleine Insel hier vorne, und hier vorne ist Vaxholm, da bin ich nicht ganz hin. Ich bin erst zu diesem Punkt hier vorne gefahren und anschließend weiter zu diesem zweiten Punkt hier vorne. Hier, direkt neben der Straße, da konnte man ja super im Wald schlafen. Heute geht es Richtung Norden wieder hoch, der Route folgen wir und es geht weiter hier hoch. Und der Rest folgt später. Hier sieht man nochmal das Gebiet, wo ich mich gerade befinde. Also ich bin hier und es gibt hier überall Hütten, wo man drin schlafen kann. Ja klar, wo man schwimmen kann, Hütten mit Feuer. Hier Rastplätze, nur hier gibt es auch nur einen Rastplatz mit Feuer. Aber man kann sehen, also hier oben gibt es auch noch eine Hütte und ja, ist echt, wird viel geboten in diesem Gebiet und hier steht das auch nochmal ganz klar mit diesem Jedermannsrecht so. Abseits ausgewiesener Plätze länger als 48 Stunden am Stück zu zelten. Also man darf 2 Tage irgendwo im Nirgendwo zelten, wo man Bock drauf hat. Aber jetzt geht es erstmal wieder zurück und wieder auf den Hauptweg an der Küste entlang. Einmal Kaffee und einmal Wasser nachfüllen. Ja, wie ihr sehen könnt, sind wir schon 70 Kilometer gefahren, die Strecke, die ich euch vorhin gezeigt hatte. Und jetzt geht es noch die letzten, ich denke mal so 20 bis 30 Kilometer hier hoch zu dem Ort mit der Hütte und die ist direkt an einem See. Und das schauen wir uns mal an. Ich habe schon geschaut, das sieht von den Fotos sehr vielversprechend aus, die dort angezeigt werden. Und das wäre dann die perfekte Route für heute. Einmal beim ICA Market gewesen und ich habe es ein bisschen übertrieben, weil ich heute den ganzen Tag bis jetzt nur Bananen gegessen habe und wir haben es, spät haben wir es, Moment, wir haben es 16:32 Uhr und ich habe jetzt voll den Hunger, absolut, und habe hier
ja, Tortilla-Chips mir ein paar Sachen genommen, weil das hier so ein riesengroßer Markt ist. Hier gibt es irgendwie besondere Sachen wie Jalapeno und so. Und auch einmal Eis genommen mit Oatly, also aus Hafer. Mal testen. Und Bananen und ja. Es gab erstmal ein paar Tortilla-Chips. Das ganze Eis, relativ viel Zucker. Und so langsam kommt mein Kreislauf wieder in Gang. War richtig schon so, ich brauche jetzt unbedingt was zu essen. Jetzt gibt es Haferflocken als zweites dazu noch. Also die zweite Packung hier schon. Gab schon mal so eine Ladung. Aber die Sonne knallt. Ich sitze hier zum Glück ein bisschen im Schatten. Solarpanel war in der Sonne, ist jetzt nicht mehr. Ja. Relativ viel los hier. Heute haben wir 24 Grad. Gerade bei diesem Supermarkt hier, so einem großen Megageschäft. Eigentlich wollte ich erst zu Lidl gehen, aber der Kreislauf war so fertig, dass ich mir dachte, boah, das schaffst du nicht mehr. Du musst jetzt den nächsten Supermarkt nehmen, den du hier überhaupt findest. Ja, und hier liegen jetzt die ganzen Sachen, die werde ich jetzt zusammenpacken und dann geht's weiter. Die Innenstadt ist auch ganz schick. Also es geht so, recht schön gehalten. Links von mir ist gerade so eine Veranstaltung, so eine große. Da geht es in die Altstadt hoch, aber das ist irgendwie abgesperrt so ein bisschen. Ich glaube, die machen was mit Fahrrädern. Und eben habe ich noch welche aus Finnland getroffen, die meinten, na, wir treffen uns dann da. Die machen mit dem Motorrad hier. Die letzten 8 Kilometer. Das hier ist ein Badeplatz mit Feuerstelle und Steg zum Baden. Direkt hier neben der Straße gelegen, aber die letzte Stunde oder sowas ist mir vielleicht alle Viertelstunde oder alle 20 Minuten so ein Auto mal entgegengekommen. Das war's. Sonst hat sich das in Grenzen gehalten. Das lädt ja noch richtig zum Reinspringen ein. Ich weiß nicht, wie mein Fuß schon aussieht, ob der schon so weit abgeheilt ist, dass ich eine Runde baden gehen kann. Jetzt sieht man wieder eine Runde Reis mit ein bisschen Gemüse. Und hier sind noch Linsen auf dem Feuer. Dem sind hier noch 2 angekommen, mit denen quatscht man ein bisschen. Feuer gemacht. Ja. Und dann wollen wir mal gucken, wie es schmeckt. These are the 2 guys which arrived and made fire and yeah, have a nice time. We also took a bath in the sea. It was very refreshing. And now we're gonna eat. I'm going to sleep in there, and the 2 of them are going to put up a tent somewhere. So, dann ein wundervoller Tag geht zu Ende. Gebt dem Video ein Däumchen nach oben, hinterlasst mir einen Kommentar, wenn ihr Lust habt und abonniert den Kanal, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Wir sehen uns morgen wieder und ich glaube morgen oder übermorgen ist dann auch Vollmond.